Hallo Freunde! Die Frau ging an einem kalten Tag die Straße entlang. Sie sah ein zitterndes kleines Kätzchen und nahm es sofort in die Arme. Er bewegte sich kaum, offenbar verlor er sich, er verbrachte eine lange Zeit weg von seiner Mutter. Er hatte überhaupt keine Kraft und war sehr gefroren. Die Frau sagt, dass die Augen des Kätzchens geschlossen waren und er ein sehr leises Geräusch machte. Sie nahm das Kätzchen mit nach Hause, fütterte es und legte es an einen warmen Ort. Dann fing das Kätzchen an zu schnurren. Die Frau stand die ganze Nacht alle 2 Stunden auf, um das Kätzchen zu füttern. Nach 4 schlaflosen Nächten wurde das Kätzchen wiederbelebt. Er erwies sich als sehr fröhlich und energisch. Es ist mehr als ein Jahr her, seit die Frau das Kätzchen gerettet hat, es hat sich zu einer schönen Katze entwickelt. Sie liebt ihre geliebte Retterin sehr und umarmt sie jeden Tag und jede Nacht. Freunde, unterstütze den Kanal mit Gefällt mir und abonniere ihn. Danke fürs Zuschauen, wir sehen uns in den nächsten Ausgaben.